Ein weiterer Sieg. Gute Arbeit, Commander. Oh, 150 Aliens getötet. Voll geil. Also ich muss sagen, ach du Scheiße. Ja, dann bleiben mer net lang da. Mei, schau. Ach du Scheiße. Feuerschutz. Der erste gegnerische Runde verfehlt diese Einheit automatisch. Der Bonus verringert sich, was, die Chance auf kritische Treffer bei benachbarte Ziele. Ja, da gefällt mir das besser. Gefahrenzone erhöht den Wirkungsbereich von Deckungsfeuer und allen Raketenangriffen um zwei Felder. Boah, geil. Weiter. Der Einsatztrupp, den XCOM nach Südafrika entsandt hat, konnte in Port Elizabeth eine Entführung durch Aliens verhindern. Südafrika ist dankbar und hofft, diese nutzen wird. Captain, ja, okay. Wir bleiben in Kontakt, Commander. Ja, das freut mich für die, wirklich. Ja, ich bin's halt, ne? Commander, wir haben einen neuen Kontakt. Viel größer als alles, was wir bisher kannten. Falls wir dieses Schiff angreifen, empfehle ich, unsere bestausgerüsteten Kampfjets einzusetzen. Ja, ich probier's zumindest. Das hab ich noch net verstanden. Sie sind überall! Wir brechen ab. Shit. Kontakt entdeckt. Kontakt entdeckt. Ja, müssen wir so machen. Hilft nix. Experimentell abgeschlossen. Weitermachen. Grabung. Commander, der Rat möchte Sie sprechen. Die sichere Übertragung startet jetzt. Oh Gott. Ich ahne Böses. Jüngste Berichte melden, dass ein UN-Botschafter und seine Mitarbeiter in Indien in einen Alien-Angriff geraten sind. Würde dieser Diplomat getötet, wäre eine Panik die Folge. Die Effektivität von XCOM würde leiden. Wir brauchen einen Trupp Ihrer Soldaten, um das Ziel sicher zur Abholposition zu bringen. Ja. Wir gehen davon aus, dass Sie diese Angelegenheit vertraulich behandeln. Natürlich, ich bin mit Captain Shepard a vertraulich. Nur überall, wo ich hinkomm, ja, fliegt halt alles in die Luft, was soll ich machen? Medikit, passt. Bearbeiten. Ja, das war so bei weitem gscheiter. Erstens komm ich in der Story a bissel weiter. Und ich hab auf zarte, sanft, auf zarte Art und Weise diese dickeren oder beleibteren, sag ich jetzt einmal, Gegner a kennengelernt. Bewaffnung. Ja. Ah ja, den Raketenwerfer. Sehr geil. Gut. Ab in den Einsatz. Transporter ist eingetroffen. Das Einsatzgebiet dieser Mission liegt in Indien. Oi, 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 oi. Der UN-Mitarbeiter Peter Van Dorn und seine Begleiter wurden von einer Detonation erfasst, die eine nahegelegene Brücke zerstört hat. Zudem empfangen wir Signale von Feinden, die sich in der Gegend sammeln. Stellen Sie fest, ob Van Dorn noch lebt, und bringen Sie ihn heil zurück, ehe das Gebiet überrannt wird. Neues Ziel erhalten. Hey, hier sind befreundete Einheiten. Okay. Sie sind das Team, das Van Doren raushauen soll, oder? Er ist vorausgelaufen und sucht einen unserer Männer, der von der Explosion erfasst wurde, als diese Freaks die Brücke hochgejagt haben. Wir sind nicht in der Lage, diese Dinger auszuschalten. Wenn Sie Van Doren holen, machen wir uns auf den Weg zu Ihrem Flugzeug. Ja. Dann schleich di, du Augapfel. Ach so, das geht ja mit ihm net. Kennt euch ja gegenseitig analysieren. Das Spiel is a Hammer. Obwohl's zeitenweise schon a bissel eigen is, muss ich da dazu gestehen. Na? Bua, lauf da nochmal zurück, bitte. Haha. Hab ich jetzt eh gespeichert? Ja. Hihihihi. Mit mir net, mit mir net. Hier drüben ist was. Ich mein, elegant san sie unterwegs, die Jungs. Das war die bei weitem bessere Entscheidung in der Story und da weitermachen, bevor ich mich da mit die Grünen auf sehr schwer herumklopf, ehrlich. Weil jetzt kann ich nämlich meine Scharfschützen in Stellung bringen. Shit. Ah! Kruzifix. Das war Schaden negativ, ja genau. Du sagst das, Alter. Das wird dir dei Mama net verzeihen. Warte mal. Ah. Er steht a bissel saudeppert. Na komm her da. Genau, und geh in Deckung, bitte. Ja, ja, er steht a bissel saudumm. Ich habe ihn saudoof installiert. Ziel in Sicht. Sind Sie das Einsatzteam? Hier rüber. Wir haben ein neues Ziel. Alter, das gefällt mir schon bei weitem besser. Shit. Kommen Sie hier runter. Sie sollen auch was von dem Spaß haben. Was für einer war denn jetzt verletzt? Mehr Punkte auf. Danke. So. Weißt du was? Ich geh da jetzt kein Risiko ein. Shit, ich hab da nirgendswo einen gescheiten Punkt, wo ich hinlaufen kann mit dem. Aber da her geht's. Das sind eigentlich meine zwei Scharfschützen, gell? Er und er. Kommen Sie jetzt hier runter oder nicht? Ja, ja. Nur kein Stress, Alter, sonst hau ich da gleich an in dei Wampen. Shit. Verdammt. Feind lebt noch. Kein Problem. Lad noch. Rock and roll. Richtig. So, Loki. Was mach ich jetzt mit dir? Sind Sie das Einsatzteam? Hier rüber! Ja, ja, jetzt mach nur keinen Stress, du Trottel. Oaschwarzen. Ich will den zuerst loswerden, den Alien. So. Das war jetzt, ja, mir ist jetzt nix Besseres eingefallen, sorry. Shit. Kontakt. Gott sei Dank sind Sie da. Ich lebe noch. Im Gegensatz zu vielen von meinen Jungs. Verschwinden wir von hier, bevor noch mehr von diesen Dingern auftauchen. Wir sollten die VIP schleunigst zurück zum Sky Ranger bringen. Ja, ja. Ziele wurden aktualisiert. Dra das Spiel gleich komplett an, ha? Warte mal. Ich weiß nicht, zu welcher Truppe Sie gehören. Solch eine Ausrüstung habe ich bisher noch nie gesehen. Da uff. Ah, kann ich net. Bleib du in Deckung, bitte. Da muss ich, also er ist da unten jetzt einkesselt, Scheiß mit Urwascheln. Hä? Achso, die haben sich da hinten versteckt. Wie mach ich das jetzt am blödesten? Wachsam bleiben, Strike One. Feindliche Kräfte nähern sich Ihrer Position. Ja, ja. Ich hab's schon kapiert, Spiel. Ja, sicher! Ah. Spiel? Ich hab grad a kleines Problem. Irgendwie. Spiel? Irgendwie macht die Kamera grad, was sie will. Ich weiß aber net, warum. Hallo? Oh, jetzt geht's wieder. Keine Ahnung. Wenn wir hier lebend rauskommen, hoffe ich nur, dass ich es diesen Bastarden noch einmal heimzahlen kann. Ja, ja. Das bin ich meinen Männern schuldig. Ausgeschaltet. Boah. Erscheint das Arschloch genau vor meinem Gesicht. Ich glaube, wir nimmer. Wen hab ich denn jetzt? Achso, eam. Uff da. Du Gulaschgesicht. Kannst du? Shit. Wege unter Beschuss. Okay, jetzt hab ich da net aufgepasst, wo der Trottel mir da umjammert. Aber da irgendwo ist er unterwegs. Bin mir jetzt mal net sicher, ist er da oder da? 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 Da, da. Man weiß es nicht genau, drum bin ich verblendet wie ne Sau. Loki, geh du auf Feldposten, bitte. Und du auch bitte. Uns wird verstärkte X-Ray-Aktivität in diesem Gebiet gemeldet. Feindverbände nähern sich wahrscheinlich Ihrer Position. Wissen wir schon, Alter. Ah, Ziel verfehlt. Ein saugeiles Spiel, kann man nicht helfen. Boah, jetzt hat gewaltig eingesteckt, der Bua. Wieso geht die Spiel? Ah, deswegen. Jetzt bin ich von zwa Seiten eikesselt. Scheiße. Warte mal kurz. Ich wünschte, ich hätte mehr für meine Leute tun können. Ich habe gute Männer verloren. Ja. Was soll ich da sagen? Kopf runter. So. Okay. Jetzt kann ich mich um ihn da oben kümmern. Um den da. Nur die große Frage, wie? Weißt was? Ja, der Weg ist effektiver. Na, du sollst nochmal auf ihn gehen. Schauen wir mal, ob das geht. Okay. Achso, das sind die zwei. Das bin ich auf der anderen Seite. Entschuldigung, jetzt hab ich mich ein bissel verschaut. Ja, kann passieren, ich bin alt. Ja, Nuka, ich weiß, so alt bin ich noch nicht, aber lass mich doch den Running Gag halt immer wieder bringen. Ich find ihn lustig und dir schlaft dabei der Zechen ein, der rechte. Hast du 10, kannst du davon aussuchen. Einer halt. Ey, Spiel ist saugeil. Feldposten. Das sah da draußen nicht gut aus. Wären Sie nicht aufgetaucht, hätte ich es vielleicht nicht geschafft. Ja, wissen wir schon. Ich bin nur halb so deppert, wie ich ausschau. Bin bereit. Sehr gut. So, Jungs. Bin wieder da. Sehr gut. Kopf runter. Sie haben etwas gut bei mir. Ernsthaft. Ohne Ihre Hilfe wäre ich nicht hier. VIP ist an Bord und in Sicherheit. Gut gemacht. Jetzt müssen Sie nur noch die übrigen Feinde erledigen. Ziel wurde aktualisiert. Aha. Ja, und wo san se jetzt? Das lasst sich nur auf a Sach herausfinden. Ja, da müssen wir uns jetzt neue Stellungen ausdenken. Weil ich seh nämlich oben am Radar aa net, wo se san. Das is ja der Schas mit Urwascheln. Da drüben kennen's net sei. Es spielt sich jetzt eigentlich nur auf dem Kartenstickel ab. Da unten. Liege unter Beschuss. Ja, das kann sich net ausgehn. Kenny denkt mit a bissel. Aber nur a bissel. Wenigstens heute. Die VIP ist in Sicherheit. Kommen Sie schleunigst zurück zur Basis. Ja, ich weiß, wir haben Probleme. Commander in die Forschungslabore. Ja. Commander in die Forschungslabore. Boah, jetzt geht's aber gschwind dahin, ha? Rauch und Spiegel ermöglicht eine zusätzliche Wendung pro Rauchgranate im Einsatz. Wow. Ausräuchern. Feuere einen Schuss ab, der Gegner aus ihrer Deckung treibt. Trifft leicht, richtet aber verringerten Schaden an. Aha. Zwei Schüsse schnell hintereinander auf das gleiche Ziel, aber mit einem Abzug von minus 15 auf die Treffergenauigkeit. Ja, da ist das, glaub ich, besser. Was ist? Ermöglicht es, auf alle Ziele zu feuern, die sich im Sichtbereich des Verbündeten befinden. Perfekt. Weiter. Denken Sie daran, wir behalten Sie im Auge. Junge, ich hab mich aa immer im Aug. Kannst mir glauben. Was ist das jetzt schon wieder? Gießerei zum Bau verfügbar. Phönix-Kanone zur Herstellung verfügbar. Cool. Muton-Autopsie. Gut 275 Kilo Lebendgewicht. Das meiste davon Muskeln und Knochen. Die Physis dieser Kreatur scheint wie gemacht für den Kampf an vorderster Front. Dies ist das körperlich aggressivste Exemplar, das wir bisher entdeckt haben. Die Truppen nennen es liebevoll Muton. Ich kann nur vermuten, es gibt eine interessante Geschichte zu diesem Namen. Commander, jetzt wäre eine Gießerei hilfreich, um die neuen Waffen und die Ausrüstung noch effektiver zu machen. Ich empfehle, eher früher als später mit dem Bau zu beginnen. Ja, ja. Commander, Unsere derzeitigen Satellitenkontrollzentren sind voll ausgelastet. Ja, ja. Wir sollten so bald wie möglich weitere bauen, um mehr Satelliten einsetzen zu können. Aber wir sind schon wieder pleite. Ist man in dem Spiel immer pleite? Arschlöcher. Es kommt mir aber schön teuer. Alien-Sicherheitstrakt online. Geil. Was gibt's Neues? Achso. UFO, Sektoiden, Schweberautopsie. Alien-Material. Wir haben alles, was wir benötigen, um ein Alien für die Vernehmung zu ergreifen und zu verwahren. Jetzt liegt es bei unseren Bodentruppen. Ja, du bist ja so ein selten depperter Trampe. Ja, sicher. Entschuldigung den Ausdruck, Alter. Satellitenkontrollzentren haben maximale Kapazität erreicht. Ja. Weitere Zentren erforderlich. Zusätzliche Werkstatt online. Geil. Grabung abgeschlossen. Übertragung. Hallo, Commander. Sehr zu unserer Enttäuschung haben mehrere Ratsmitglieder uns kürzlich ihre Unterstützung entzogen. Das bedeutet nichts Gutes für XCOM, Commander. Diese jüngsten Austritte aus dem Rat sind eine ernste Sache. Sie haben bei der Bekämpfung der Aliens im Verlauf des letzten Monats gute Arbeit geleistet, Commander. Dennoch glauben wir, es gibt noch Verbesserungsmöglichkeiten. Wir bleiben in Kontakt, Commander. Was kann ich verbessern? Ich weiß es nicht. Gießerei online. Geil! Commander, es gibt mehrere Berichte über neue Entführungen. Die Orte sind auf dem Hologlob markiert. Ja, sicher. Weil ich kann mich nur mit denen vorarbeiten. Ich trau mich über die sehr schweren ja noch nicht einmal drüber. Ich glaub, das reicht, oder? Transporter ist eingetroffen. Das Einsatzgebiet dieser Mission liegt in Indien. Eine lokale Übertragung deutet darauf hin, dass die Aliens in einem großstädtischen Gebiet operieren. Wir müssen da runter und alle Feinde ausschalten. Central, Big Sky ist im Anflug auf den Entführungsort. Strike One erwartet Einsatzbefehl. Verstanden, Big Sky. Strike One hat Freigabe zum Angriff auf Feindziele. Passt auf euch auf, Leute. Wie's weitergeht, und ich hoff, du hast jetzt trotz allem dessen in dieser Aufnahme einen kleinen Spaß gehabt und bist mir nicht böse auf meine Entscheidung hin. Bis zum nächsten Mal. Baba.